Auf PlayStation 5 gibt es bislang nur eine vergleichsweise kleine Auswahl an Drittanbieterinhalten für den Microsoft Flight Simulator 2024. Umso bemerkenswerter ist, dass nun ausgerechnet der Airbus A380 von Braddock den Weg in den InSim Marketplace gefunden hat. Dieses Video ist eine klare Kaufwarnung. Ich würde den A380 von Braddock auf PlayStation 5 nicht kaufen und ich sage euch im weiteren Verlauf dieses Videos auch warum. Und damit hallo und herzlich willkommen zu einem MSFS Newsradar Spezial. Mein Name ist Andi, schön, dass du da bist. Der A380 von Braddock kostet am InSim Marketplace des Microsoft Flight Simulator 2024 auf PlayStation 80 sogenannte Simverse-Münzen, was einen Gegenwert von 20,99 € darstellt. Zum Zeitpunkt meiner aktuellen Prüfung am frühen Morgen des 4.8.2026, also direkt zu Release, liegt die Bewertung bei bereits sehr schlechten 2,1 von 5 Sternen bei 23 Bewertungen. Gerade auf PlayStation wartet ein Teil der Community seit langem auf einen A380. Die Vorfreude und die Erwartungen dürften entsprechend groß sein und genau deshalb besteht die Gefahr, dass viele allein wegen des Flugzeugtyps spontan zugreifen, ohne sich vorher genauer über die Qualität zu informieren. Eine niedrige Bewertung allein wäre natürlich noch kein ausreichender Grund für eine solche Warnung. Genau dieser A380 ist jedoch bereits länger auf PC und Xbox erhältlich und steht dort seit seiner Veröffentlichung deutlich in der Kritik. Braddock wirbt unter anderem mit einem realistischen Cockpit, interaktiven Checklisten, professionellem Sound und damit, dass die meisten Funktionen wie beim realen Vorbild arbeiten würden. Gleichzeitig sind aber offene Punkte bekannt, wie zum Beispiel Autotrim, Autothrottle, ILS und Localizer-Erfassung oder auch Sinkflugberechnungen. Hinzu kommen Berichte über Probleme mit Autopilot, Steigrate, Geschwindigkeit und Steuerung. Das beweist natürlich nicht automatisch, dass jeder dieser Fehler auch in der aktuellen PS5-Version vorhanden sein muss. Es zeigt aber, dass die Kritik an diesem Produkt keineswegs neu ist. Und naja, wieso sollte das Ganze jetzt auch auf PlayStation behoben sein, während man auf den anderen Plattformen, auf denen der Zusatzinhalt schon länger erhältlich ist, nach wie vor mit diesen Problemen zu tun hat? Problematisch finde ich auch nicht nur das Flugzeug selbst, sondern auch die Frage, wie ein solcher Inhalt für den noch sehr jungen PS5 Marketplace freigegeben werden konnte. Wenn Erweiterungen Sonys technische Plattform- und Leistungsanforderungen erfüllen müssen, stellt sich die Frage, was bei dieser Freigabe tatsächlich geprüft wird und was offenbar nicht. Das passt dann aus meiner Sicht auch nur schwer zu der Aussage von Microsoft, künftig stärker auf Qualität und Vertrauen im Marketplace achten zu wollen. Erst vor wenigen Wochen wurden, auch aufgrund des Drucks aus der Community heraus, sämtliche Inhalte von M-Scenery aus dem Verkauf genommen. Als Gründe wurden unter anderem Beschwerden über geringe Qualität, unzureichende Produktbeschreibungen und irreführende Bilder genannt. Ich möchte Braddock ausdrücklich nicht mit diesen konkreten Vorwürfen gleichsetzen. Für mich gehören Braddock und beispielsweise auch Captain Sim aber zu den Entwicklern, bei denen ich grundsätzlich keine Erweiterung ohne vorherige unabhängige Tests kaufen würde. Captain Sim ist zum Zeitpunkt der Erstellung dieses Videos noch gar nicht im InSim Marketplace der PlayStation zu finden. Bei den aktuellen Entwicklungen scheint dies jedoch leider nur eine Frage der Zeit zu sein. Gerade auf Konsole fehlen alternative Bezugsquellen und kostenlose Modifikationen. Deshalb muss man sich dort besonders darauf verlassen können, dass ein offizieller Marketplace nicht nur technisch startfähig, sondern auch qualitativ vertretbare Produkte anbietet. Alleine schon aus Respekt und Anerkennung der eigenen Community gegenüber. Aber auch, und das nicht zuletzt, gegenüber den hart arbeitenden anderen Drittanbietern, die sehr gute Produkte abliefern, aber in einem mit Müll überfluteten Marketplace nach hinten geschwemmt werden. Meine Empfehlung ist deshalb eindeutig. Lasst bitte die Finger von diesem A380 von Braddock. Einen Test dazu wird es hier auf meinem Kanal nicht geben, da mein Standpunkt zu den genannten Entwicklern ganz klar ist und ich sie nicht auch noch durch einen weiteren Kauf unterstützen werde. Ich kann nur maximal davon abraten und die Community sollte sich hier auch eindeutig positionieren. Die jüngste Vergangenheit hat gezeigt, dass das durchaus Wirkung haben kann. Wie bewertet ihr diese Veröffentlichung? Erwartet ihr von einem geschlossenen Konsolen-Marketplace eine strengere Qualitätskontrolle? Hinterlasst gerne einen Kommentar mit eurer Meinung dazu. Däumchen und Abo wie immer bitte nicht vergessen. Ich bedanke mich fürs Zuschauen, wünsche einen guten Flug und bin raus.